Die Gleichkomödie, Jahr für Jahr, am Ende vom Winter, kurz bevor es warm wird und wenn's früher kommt, habe ich wieder ein paar Pfund zugesetzt um den Ranzen rum. Ja, kaum, dass ich in die Hose noch komm, obwohl mir die Frau schon im Oktober wieder gemacht hätte, seller Oberteil, ist die Hose wieder zu eng. Um den Buch, nicht bloße Wängen. Am Kuddelsack hängt's Übergewicht. Rumpfle, grad genug im Gesicht. An Arm und Bein, kein Krempel Schmalz, kein bisschen in die Fuhr am Hals. Trippe, kannst mal Reisel zählen. Kein Krempel zu viel ist auch an Selle. Bloß am Ranze. Da sitzt's an. Weiß Gott, wo ich das her ha. Von der Sau is ich doch nünt. Gar nicht viel is ich vom Rind. Is fast bloß Produkt von Pflanze. Und hab so dicke Ranze. Kungert hab ich und gefastet. Jesus, gut heil. Bergmärsch gemacht und han kaum geröstet. Saunabäder hab ich genommen. Und Massage, bin viel geschwommen. Kur gemacht zu hohem Preis. Schlankheitstee, Leilis. Trunken und hast streng und brav geschafft. Wie ein Galeeresklav. Pille hab ich geschluckt, Tablette. Raucht die stärkste Zigarette. Tatsächlich bin ich bald rumgelaufen wie ein Gespenst. Und wie besoffen, rumgeschwankt, so schwach ist man schon gsi. Es hätte Doktor gemeint, ich bin schwindsüchtig. Ja, hätte mich krank auch geschrieben. Bloß, der Ranze, der ist blieben. Überall fall ich schon auf, komm an keinerlei drin auf. In das Lenkrad pass ich nicht mehr und ich bin jetzt auch eine schlimme Sach fürs Trambahnpersonal, weil ich bloß für ein Platz zahle und wegen meinem Dickbuch zwei Plätze in dem Unaufbruch. Wenn Konzert ist, in der Halle, dort dran habe ich auch kein Gefallen. Keine will mehr mit mir tanzen, wegen meinem dicken Ranze. Ich glaube, die beste Lösung ist es. Ich gang als Schauobjekt auf die Mess. Dort verdiene ich noch ein wenig Geld. Als dickste Ranze von der Welt.